Großer Auftritt von Michael Jordan, sein letzter Treffer, sein letztes Spiel, seine sechste und letzte Meisterschaft. Gut sechs Monate nach dem Triumph der Rückzug des wohl besten Basketballers aller Zeiten. Um, ich bin heute hier, um meinen Rücktritt vom Basketball zu erklären. Ich kann auch versichern, dass ich in Zukunft nicht Baseball spielen werde. 13 Jahre NBA, Jordan geht, doch viele Erinnerungen bleiben. Well, this is a day that I would never come. It's the heaviest day in the club history of the Chicago Bulls. It's a schwarzer day for the NBA and the basketball fans of the world. It's a tough day for basketball fans all over the world and for Michael Jordan fans all over the world. Thank you for what you've meant to our game. Vielen Dank, Michael, für all das, was du für die Sportart Basketball und Millionen von Fans getan hast. Danke für deine Ausstrahlung und Persönlichkeit auf und außerhalb vom Spielfeld. Danke für 13 wundervolle Jahre. Ich möchte Jerry Reinsdorf widersprechen. Heute ist ein großartiger und kein trauriger Tag. Heute bekommt der beste Basketballer aller Zeiten die Möglichkeit, mit Würde zurückzutreten. Ich danke dir und deiner Frau Juanita. Ich wünsche euch viel Spaß bei den Aufgaben, die als Eltern auf euch zukommen. Alles Gute, Gesundheit und nochmals vielen Dank. Michelangelo des Basketballs, nur einer seiner vielen Spitznamen. Zehnmal Topscorer der NBA, sechsmal NBA-Champ, zweimal Olympiasieger, einmal College-Meister. Alles vorbei. Die entscheidenden Gründe für seinen Rücktritt. Schon nach der letzten Saison habe ich mit Jerry Reinstorp gesprochen. Ich habe ihm schon damals mitgeteilt, dass ich mich mental vollkommen leer fühle. Ich wollte ihm zu diesem Zeitpunkt klarmachen, dass er eventuell ohne mich für die nächste Saison planen sollte. Jerry legte mir nahe, nochmals darüber nachzudenken, um die richtige Entscheidung zu treffen. Als ich mich dann entscheiden wollte, kam der Lockout. In dieser Zeit wollte ich die Spielergewerkschaft unterstützen. Für mich war es eine Verpflichtung, den Spielern der Zukunft so zu helfen, wie das meine Vorgänger für mich getan haben. Als die Aussperrung dann vorbei war, dachte ich, dass der richtige Moment gekommen sei, meinen Rücktritt zu erklären. Und, So when the lockout ended, I felt appropriate to, at this particular time, announce my retirement, so that in, in, it could give the Bulls an opportunity. Deshalb to what kommt meine diesem Zeitpunkt. It Chicago Bulls jetzt ausreichend Zeit, ihre to where they can rebuild or build another uh, structure amongst the team. So uh, that's one of the reasons that I waited until this point. Jerry Krause, General Manager der Bulls, war stets ein Reibungspunkt für Jordan. Phil Jackson, Ex-Cheftrainer in Chicago, trat nach der letzten Saison endgültig zurück. Ärger mit Krause, Jackson weg. Welche Bedeutung hatten diese zwei Punkte beim Rücktritt? Ich bin 1993 zum ersten Mal zurückgetreten, obwohl Phil Jackson damals unser Coach war. Auch wenn Phil unser Trainer geworden wäre, hätte ich Probleme gehabt, mental die Saison zu überstehen. Wenn es jemand geschafft hätte, mich nochmals zu motivieren, dann wäre das sicher Phil Jackson gewesen. Er hätte sicher die eine oder andere Herausforderung für mich gefunden. Ich fühle mich aber mental und geistig so leer, dass ich auch mit Phil's Herausforderungen wohl nicht genug Motivation gehabt hätte. In Bezug auf meine Meinungsverschiedenheiten mit dem Management der Chicago Bulls möchte ich Folgendes sagen. Ich glaube, dieses Thema ist von vielen zu hoch gespielt worden. Ich habe natürlich meine eigene Meinung und die habe ich auch geäußert. Das Gute an der jetzigen Situation ist, dass die Chicago Bulls einen Neuaufbau unternehmen können. Darin sehe ich eine große Herausforderung. Wie die Bulls das machen, ist natürlich ihre Angelegenheit. Ich werde die Bulls dabei unterstützen, wenn sie möchten, aber ansonsten werde ich mich in ihre Angelegenheiten nicht mehr einmischen. And ich support sie, even, even though I'm not playing, um, but eine matter of different opinions I, I don't think would meine Meinung my mind in terms of uh, my retirement at, at this stage and uh, you know, going into the next year." Jordans Gütezeichen unter anderem unbändiger Ehrgeiz, grenzenloser Siegeswille und seine tiefe Zuneigung für Basketball, aber wo ist die plötzlich geblieben? In terms of desire, desire is always going to be there. Wenn ich nicht die richtige Einstellung zum Basketball gehabt hätte, wäre ich wohl nicht so erfolgreich gewesen. Ich liebe diesen Sport. Allerdings ist der Hunger auf den Erfolg nicht mehr so groß, wie er das einmal war. Ich befürchte, dass mein Wille, nochmals eine Meisterschaft zu gewinnen, nicht groß genug wäre, eine Saison zu überstehen. Und das reicht mir natürlich nicht. And now I'm unsure about that. So with that doubt I choose to make my own decisions. 1993 trat Jordan zum ersten Mal zurück. 18 Monate später war er wieder da. Der Rücktritt vom Rücktritt. Gibt es das vielleicht ein zweites Mal? No. Nein, zu 99% werde ich jetzt zurücktreten. Man sollte zwar niemals nie sagen, aber zu 99% ist meine Entscheidung getroffen. Michael Jordan. Das steht für Siege, das steht für Meisterschaften. Die Erfolgsstory ist am Ende. Erleichtert und enttäuscht ist der Meister zugleich. Doch was überwiegt? Uh, ist tough. Es ist nicht ganz ist einfach, einfach ein für, mich. für mich. Ich, ich versuche meine nicht Gefühle letzte. nicht offen zu zeigen. Es, es fällt mir sehr schwer, diese Entscheidung Jahre zu Jahre tragen. 30, ich verabschiede sechs, mich sechs, von etwas, was ich Jahre sehr geliebt ich habe. Ich habe mit zwölf Jahren angefangen Basketball zu spielen. Jetzt werde ich bald 36. 24 Jahre habe ich Basketball gespielt und das ist schon eine verdammt lange Zeit. Ich bin traurig, dass es jetzt vorbei ist. Andererseits macht es mich glücklich, dass mein Leben bald neue Herausforderungen bekommen wird. Basketball hat mich bis hierher gebracht. Jetzt kommt etwas Neues auf mich zu. Für mich ist es auch wichtig, dass ich diese Entscheidung getroffen habe und nicht jemand anders, der denkt, es wäre besser für mich mit dem Basketball aufzuhören. Ich habe die Entscheidung getroffen und so wollte ich das. Es ist geschehen. Michael Jordan ist Geschichte. Millionen von Herzen hat er weltweit schneller und höher schlagen lassen. So manches Herz des Gegners hat er gebrochen. Aber alles mit Stil, alles mit Würde. Michael Jordan, der ungekrönte König einer Sportart. Verlässt die große Bühne des Basketballs. Bye bye, Michael.